Ich dachte immer, ich habe die Liebe verstanden. Ich dachte, ich habe die Liebe definiert und könnte über sie schreiben. Und das tat ich auch. 10.000 Bücher. Doch ich hatte keine Ahnung, was Liebe eigentlich ist, bis du in mein Leben kamst und entschieden hast zu bleiben. Deine Augen glitzern wie Sterne, während du mir die Wahrheit erzählst. Du bist verliebt in die Furchtlosigkeit und ich bin verliebt in dich. Ich plane meine Zukunft mit dir und von meiner Ewigkeit bist du ein fester Teil. Dinge, die nur ich verstehe, versteht sonst keiner. Doch du verstehst mich, denn du bist meiner. Meine Liebe will ich auf dir wälzen und dich will ich für immer schätzen. Du meine Geborgenheit, meine Anlaufstelle, die Quelle meines Glücks, der Wärmewelle. Mein Josef, weil wegen der Loyalität deines Herzens vor dem Traum floh er. Du Jehu, denn er raste wie ein Verrückter. Du bist mein hohes Lied, ja sogar noch höher. Es ist, als wärst du der erste Mensch, den ich kennengelernt habe. Der erste Atemzug, den ich gemacht habe. Das erste Lied, das ich gehört habe. Du bist wie eine Sinfonie, vollendet und vollkommen in sich selbst. Du bist perfekt. Wir sind der Beweis, dass der Preis für die Ehe nicht Freiheit ist, sondern die Liebe. Denn mit dir eingesperrt fühle ich mich freier als alleine frei. Mit dir will ich lebenslänglich, ja sogar für immer. Du verstehst die Sprache meines Herzens, denn du hast dir zur Aufgabe gemacht, meine alte Welt zu ersetzen. Lass sie reden, die wissen schon nichts. Sie wissen nicht, wer wir sind und was wir werden. Egal, wer sich gegen uns stellt, du tust ihn zerfetzen. Ja, mit deinem Glauben kannst du sogar Berge versetzen. Es sind wir gegen die Welt. Mit dir fühlt es sich an, als könnten wir die Welt erobern. Doch das brauchen wir nicht, dazu haben wir Jehova. Tief tauchen, hoch fliegen, schnell laufen, schnell fahren, langsam atmen. Ich will mit dir lachen und mit dir weinen, die schönen und die schrecklichen Tage leben, den Regen fühlen und die Sonne spüren. Ich will mit dir tanzen und laufen, springen und uns alle Knochen brechen. Der Moment, wenn wir uns die Nächte um die Ohren fahren, die Musik ganz laut, so laut, dass es sich anfühlt, als wären wir in einer Luftblase, abgeschirmt von der ganzen Welt. Und plötzlich verwandelt sich dein Auto in ein Flugzeug und wir fliegen weg. 62 ist die maximale Lautstärke deiner Automusikanlage. Und wenn der Bass so hart schlägt, wie Fäuste zuschlägt, dass der Autositz mein Rücken massiert. Denn die Liebe ist, wenn man schneller fahren will, um früher da zu sein bei dir, als eigentlich möglich ist. Du riechst nach Flughafen. Du riechst nach Zuhause und gleichzeitig Ferne, weil du meine Welt bist. Du bist die Reise und die Ankunft. Das Schrecklichste auf Wiedersehen und das Schönste Hallo. Weil jeder Stern uns gehört und weil ihr uns auf unseren eigenen Planeten schon freut. Weil wenn du lachst, die Sonne aufgeht. Und wenn du weinst, Berge einstürzen. Weil wenn du fährst, es eine Achterbahn ist. Weil du der König bist, den ich erwählt habe, mein Königreich zu regieren. Du bist mein König, weil du immer bewusst bist. Und vor dir verbeuge ich mich bewusst, denn ich habe gewusst. Cool. Herr Jesus hat auch geweint. Weil wenn du fährst, es eine Achterbahn ist. Weil du der König bist, den ich erwählt habe, mein Königreich zu regieren. Du bist mein König, weil du immer bewusst bist. Und vor dir verbeuge ich mich bewusst. Denn ich habe gewusst, dass die Lust nicht das ist, was mich antreibt, sondern der Glaube. Du wirst Vater und ich Mutter und unser Kind wird der Glaube sein. Unsere Hoffnung das Leben, unser Licht die Wahrheit und mit dir will ich die Welt besiegen. Lass uns alles bekriegen, denn wenn wir siegen, werden wir singen von Trost und Hoffnung und Zweisamkeit. Ja, wir zu zweit, das ist für immer Ewigkeit. Denn was wollen sie gegen uns drei anstellen, gegen dich, mich und Jehova? Komm, ich nehme jede Herausforderung an, denn mit euch bin ich nicht allein, du an meiner Seite und
Gott über uns. Auch wenn du stirbst, ich werde auf dich warten. Denn das habe ich versprochen und das werde ich auch halten. Ich dachte immer, dass wenn ich erst einmal irgendwann glücklich sein werde, ich Glück definieren könnte. Doch jetzt denke ich, dass ein unglücklicher Mensch Glück besser definieren kann als das Abwesensein von dem, was man nicht hat. Denn das, was ich mit dir habe, lässt sich nicht beschreiben und schon gar nicht definieren. Es fühlt sich an wie Fliegen und gleichzeitig Fallen. Aber ist nicht Fliegen ja eigentlich ein ständiges Fallen und von sich vom Winde fangen lassen? Ich weiß es nicht. Aber wenn es so ist, dann bist du der Wind unter meinen Flügeln, der mich zum Fliegen bringt und bringt in mich ein tiefes Gefühl von Freiheit, Glück, Geborgenheit. Leb wohl ich, denn wir sind jetzt zu zweit. Thank you.